Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Auch von städtischer Seite, das zurückliegende Jahr war ein sehr besonderes und ein ereignisreiches und ein nicht ganz normales Jahr. Und deswegen habe ich jetzt versucht, das Ganze mal in einem kurzen Gedicht zusammenzufassen und das werde ich kurz mit einbringen. Bei uns daheim ist Winter geworden, ein jedes Jahr geht das auch von vorn. Doch heuer schaut alles anders aus, wir müssen das Beste machen draus. Manche Sachen sind jetzt gar nicht leicht, wobei manches genau den Vorjahren gleicht. Auch mit dem Blätzern naschen, das kann ich heuer auch nicht lassen. Doch irgendwie ist alles fad, die Weihnachtszeit so richtig statt. Doch sollte man alle mal erkennen und das Kind auch beim Namen nennen, man soll erkennen in dieser schweren Zeit, was wirklich wichtig ist, ihr lieben Leid. Wenn man mit dem, was man hat, zufrieden ist, dann ist man reicher, als man denkt, das ist gewiss. Dann wünsche ich mir, so zwischen die Jahren, dass man mal nachdenkt, zumindest ein paar, ob jeder Streit und Keilerei wirklich so muss sein. Nicht immer recht haben müssen und laut schreien, oftmals ist es weniger mehr, das sage ich gleich. Ein bisschen mehr zusammenhalten und Rücksicht nehmen, das lässt uns öfter zusammenkommen. Ich wünsche euch eine starke Zeit, denn bald, da ist es soweit. Das Christkind lehrt uns Bescheidenheit, so wünsche ich euch eine schöne Weihnachtszeit. Frohe Weihnachten, alles Gute und bleibt gesund.